Musik Heiß auf Trappen Ready, spiel hier nicht den Broker Aber ich hab gerade ein dickes Geschäft auf dem Feuer Keiner mit Verstand würde dir Geld anvertrauen Fred? Wir müssen miteinander reden Fred hat einen Freund nötig, aber muss das unbedingt ein Pferd sein Immerhin kennt es die besten Börsenticks Da steht ja ein Pferd Ein Pferd? Willst du einen Hamburger? Nein, lieber einen Haferburger Ich bin Michael Jackson Du hast etwas, was sie nicht haben Eine riesengroße Klappe Heilige Hölle Sie will wissen, wie das ist, wenn man sich beim Sex ins Gesicht zieht Nein Einen Rösten Falls ihr mich brauchen Ich bin mal für kleine Makler Bob Goldthwait Debny Coleman Und dann Wie gefällt ihm das mit der Pferd? Äh, äh, ja, ja Die meisten Leute glauben, Pferde wären, äh, wundervolle Wesen Aber ich sage Sie sind die demnächsten Kreaturen, die jemals erschaffen wurden Gleich gibt's was zu naschen Was für ein böses Ende wird das noch nehmen?